Lunzele. Nur ein bisschen Lunzele, sagt die Oma und hat gerade mal die Hände ruhig gehalten. Nix tun, Faulenze war er sach nit. Ständig war sie am Wusele. Nun aber war sie beim Bohnenfee doch immer schläfrig war. Genau das bedeutet Lunz, ein Wort, was noch aus dem Mittelhochdeutschen stammt und damit zu den ältesten Wörtern im Mundartwortschatz zählt. Aber sich vor ein Mittagsschläfchen hinzulegen, das war der Oma nie in Gefall. Das durfte nur die Mannsleid. Der Opa hat sich auf dem Kanapee in der Stube ausgestreckt, wollte auch nur ein bisschen lunzele. Währenddem die Oma aber hordig wieder den Kopf gerisselt und dann weiter geschafft hat, haben Schnackse und Peife aus der Stube verrot, dass beim Opa aus dem Lunzele ein Ratzebohr war. Wer nicht ruhen kann, kann auch nicht schaffen, sagte Opa Gere. Und damit hat er doch recht. Aber aufgepasst, wer das Lunzele übertreibt, wird am Ende leichten Schlaf mitsch.